Schnee packen müssen. Ich glaab, der furchtbare Drache is heit gar net da. Boah, die nervt vielleicht, ja. Tigerli, die findet immer irgendwas. Jetzt hab ich euch! Ja, sag einmal, sind Sie narrisch? Jetzt hätt er fast einen Herzinfarkt gekriegt. Ja, den Herzinfarkt, den krieg gleich ich. Steht denn da vorne groß und fett drauf: Kein Obst und keine Früchte, ha? Wir haben ja auch bloß die Hecke geschnitten. Ja, und was ist denn dann das da, ha? Da sind ja groß und dick Johannisbeeren drauf, ha? Ja, wir haben halt eine Johannisbeere in der Hecke, da sind halt so ein paar Früchte noch dran. Ist denn das jetzt so schlimm? Eine Gegenfrage. Wär denn das so schlimm, wenn dir da zwischen die Haxen ein paar Ratzen umeinander laufen? Was? Ratzen gibt's da? Noch nicht, aber nur weil ich aufpass wie ein Schießhund. Meint ihr, ich mach dieses ganze Theater da wegen Jux und Tollerei, ha? Was machen wir denn da jetzt mit den Johannisbeeren? Ja, was weiß ich? Macht deine Mama Marmelade oder einen Likör? Ja, nach seiner Nasennacht zu urteilen, wär em das Zweite lieber. Ah, jetzt aber. So, und jetzt nimm deine Johannisbeeren und Abmarsch, sonst gibt's eine offizielle Verwarnung. So. Sind wir jetzt zufrieden? Ja, jetzt sind wir zufrieden, Madame. Ach, Tigerli, komm. Wenn's da net aufpassen datst, daten di die Leit nach Strich und Faden verarschen. Hey Mirko, komm mit ins Versteck. Die Nächsten, die erschrecken wir zusammen, ha? Nee. Ja, dann halt net.